Leute und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Im heutigen Video möchte ich ganz gerne über diese zwei neuen Serien von Alverde sprechen. Und zwar ist es einmal das Ceramide Serum und das Vitamin C Serum. Ich habe beide Produkte vor einigen Tagen gekauft, sie in meine Routine integriert und möchte heute nicht nur über meine persönlichen Erfahrungen sprechen, sondern auch auf die Claims eingehen und euch natürlich sagen, ob diese beiden Produkte einen Blick wert sind. Ich würde mit dem Ceramide Serum anfangen und in diesem Fall wird ja mit einem 0,3%igen Ceramidkomplex geworben. In dem Produkt ist auch tatsächlich Ceramid NP enthalten, welches barrierestärkend wirken kann und was ich auch echt großartig finde, vor allem für Drogerieverhältnisse. Aber das Wort Komplex impliziert, dass in dieser Konzentrationsangabe auch noch andere Inhaltsstoffe mit einbezogen wurden. Ich habe zwar letztens bei meiner Recherche nach neuen Rohstoffen gesehen, dass es hier und da Rohstoffanbieter gibt, die beispielsweise Ceramid NP als Ceramidkomplex bezeichnen, aber das ist weniger die Regel. Deswegen gehe ich persönlich davon aus, dass in diesem Produkt keine 0,3% Ceramid NP vorzufinden sind. Nichtsdestotrotz kann Ceramid NP bereits in geringen Konzentrationen barrierestärkend wirken. Ich finde es auch richtig, richtig schön, dass immer mehr Produkte in der Drogerie gelauncht werden, die die Hautbarriere unterstützen, denn diese wird leider sehr, sehr oft vernachlässigt. Bei dem Ceramide Serum handelt es sich übrigens um eine Emulsion, das heißt, wir haben eine Öl- und eine Wasserphase, die mit Hilfe eines Emulgators zusammengehalten wird. Das heißt, ihr könnt euch das Produkt eher wie eine super leichte Creme vorstellen. Dafür lässt es sich mit dem Dropper wunderbar dosieren. Es ist nicht zu dick und auch nicht zu flüssig, lässt sich easy peasy verteilen. Und ich muss auch echt sagen, dass ich bei der ersten Anwendung extrem positiv überrascht war, wie leicht sich diese Emulsion auf der Haut anfühlt. Also zumindest im ersten Moment. Aber jetzt kommen wir zu den negativen Aspekten, also Punkten, die mich persönlich stören, denn es hat einen Grund, warum ich euch heute beide Produkte nicht direkt auf meiner Haut zeigen kann, also zumindest im Gesicht. Und zwar gefallen sie mir beide vom Tragekomfort nicht. Und da ich heute noch etwas vorhabe, möchte ich nicht den ganzen Tag über mit diesen Produkten im Gesicht rumlaufen, denn leider trocknen beide Produkte relativ klebrig an und bei dem hier ist halt auch das Problem, dass es so einen leicht ölig spürbaren Film auf der Haut hinterlässt, was ich persönlich überhaupt nicht mag, und ich musste auch feststellen, dass ich anfange darunter zu schwitzen. Also vor allem, wenn ich noch meine Sonnencreme darüber auftrage, dann ist einfach Schlussende und ich fühle mich absolut unwohl damit. Ich muss das auch schon mehrfach runterspülen, weil ich mich damit nicht so gut gefühlt habe. Klar, für abends geht das sicherlich klar, da bin ich auch nicht so pingelig, was Tragekomfort oder Texturen angeht, aber für tagsüber ist mir das einfach zu unangenehm. Das Alverde Vitamin C Serum ist ein wässriges Produkt und lässt sich auch easy peasy auf der Haut verteilen, aber hinterlässt, wie gesagt, einen klebrigen Film. Das mag auch an dem Aloe Vera Saft liegen, der hier enthalten ist, weil Aloe Vera einfach dazu neigt, recht klebrig auf der Haut anzutrocknen. Aber wenn euch das nicht stört, dann könnt ihr euch natürlich beide Serien mal anschauen. In dem Produkt ist auch keine reine Ascorbinsäure vorzufinden, sondern ein Vitamin C Derivat namens Ascorbylglucosid, aber leider nur in einer Konzentration von 1%. Und da muss ich echt sagen, ich frage mich, warum man dieses Derivat in solch einer geringen Konzentration überhaupt auf der Verpackung bewirbt. Denn es wird nicht dazu beitragen, vor allem nicht in dieser geringen Konzentration, dass der Teint auf Dauer ausgeglichener sein wird. Denn von diesem Derivat wird einfach viel zu wenig in der Haut landen, um irgendeinen Effekt in diese Richtung zu erzielen. Und deswegen bin ich auch so ein bisschen verwirrt, was die Claims auf der Verpackung angeht. Aber es könnte durchaus antioxidativ wirken, was natürlich vor allem jetzt im Sommer richtig hilfreich sein kann, da wir ja vermehrt draußen unterwegs sind.
und intensiverer UV-Strahlung ausgesetzt sind und natürlich dadurch auch mehr freie Radikale in der Haut entstehen können, und antioxidative Substanzen können selbstverständlich dazu beitragen, diese reaktiven Moleküle zu neutralisieren, die nun mal auch dazu beitragen können, dass Zellen geschädigt werden. Aber die Wahrscheinlichkeit, dass dieses Produkt Hyperpigmentierung in irgendeiner Form verbessern kann, ist sehr gering. Ihr habt doch nicht etwa gedacht, dass wir dieses Video ohne eine Tabelle durchziehen. Deswegen habe ich euch hier beide Produkte mitsamt der Inhaltsstoffe aufgelistet und würde noch mal ein bisschen detaillierter auf die Formulierung eingehen. Ich fange mal mit dem Alverde Ceramide Serum an, und das ist ja, wie bereits erwähnt, eine leichte Emulsion, die somit auch lipophile Bestandteile enthält, wie beispielsweise das Mandelöl, welches als zweiter Bestandteil in der Inhaltsstoffeliste angegeben wird und das ich fett markiert habe für alle Leute, die eventuell Probleme mit Pflanzenölen haben. Das kann natürlich rückfettend und auch pflegend wirken und gilt auch allgemein als sehr verträgliches Pflanzenöl. Nichtsdestotrotz gibt es immer Personen, die einfach ihre Probleme mit Pflanzenölen haben. Das Kokoscaprylat kann auch rückfettend und pflegend wirken. Dann ist auch feuchtigkeitsbindendes Pentylenglykol drin, was auch noch den Zusatznutzen hat, dass es als Lösungsmittel fungieren kann. Dann ist Glycerin enthalten, das ja feuchtigkeitsbindend wirkt, und wie auf der Verpackung versprochen, barrierestärkendes Ceramid NP. Was aber in dem Produkt auch noch enthalten ist Melissenextrakt, und jeder, der schon mal an den Blättern der Melisse gerochen hat und diese so ein bisschen zwischen den Fingern verrieben hat, weiß ja, was für einen intensiven Duft diese Pflanze ausströmt. Dementsprechend weiß ich nicht genau, ob ich dieses Produkt zu 100% als parfümfrei bezeichnen würde. Also klar, es sind keine deklarationspflichtigen Duftstoffe drin. Es ist nicht wortwörtlich Parfum enthalten. Es sind keine ätherischen Öle vorzufinden, was wirklich großartig ist. Aber als ich dieses Serum allerersten Mal aufgedreht habe, habe ich einen dezenten Duft von Melisse wahrgenommen. In der weiteren Testphase habe ich das dann gar nicht mehr so gerochen, muss ich sagen. Also da scheine ich mich dann daran gewöhnt zu haben. Aber im ersten Moment habe ich eine dezente Note von Melisse gerochen. Und dementsprechend weiß ich nicht genau, ob ich dieses Produkt zu 100% als parfümfrei bezeichnen würde. Und ich denke, dass es beiden Produkten nicht geschadet hätte, diesen Claim einfach wegzulassen und den Kunden bzw. Kundinnen die Entscheidung zu überlassen, ob dieses Produkt für sie parfümfrei ist. Ihr könnt mir gerne in die Kommentare schreiben, was ihr davon haltet, wie ihr das seht. Aber für mich persönlich ist dieser Extrakt der Melisse eher ein duftender Bestandteil. Und ich weiß, dass auf der Verpackung dieser Melissenextrakt, aber auch dieses Hydrolat der Bitterorange beim Vitamin C Serum, dass das mit irgendwelchen Benefits beworben wird. Ich persönlich sehe da nicht sonderlich viele Benefits, sondern eher eine potenzielle Irritations- bzw. Allergiequelle. Und ich hätte mir gewünscht, man hätte sich eventuell für etwas anderes entschieden. Das hätte sich definitiv angeboten, denn es gibt etliche botanische Rohstoffe, die einen positiven Effekt auf die Haut haben, aber die eben ein geringeres Allergie- bzw. Irritationspotenzial mit sich bringen können. Dazu gehört beispielsweise Grüntee-Extrakt. Hätte sich im Ceramide-Serum sicherlich gut gemacht, oder Granatapfelextrakt hätte sich sicherlich in dem Ceramide-Serum auch sehr, sehr gut gemacht. Das hätte man richtig schön bewerben können. Im Vitamin C-Serum hätte sich beispielsweise die Süßholzwurzel angeboten, weil die ja auch dazu beitragen kann, dass der Ton so ein bisschen ausgeglichener ist, und das hätte man auch richtig, richtig geil bewerben können, aber man hat sich in dem Fall einfach für andere Stoffe entschieden, die meiner Meinung nach jetzt nicht so viele Vorteile für die Haut mit sich bringen, und das finde ich persönlich ein bisschen schade.
Wie ich bereits erwähnt habe, ist im Vitamin C Serum keine reine Ascorbinsäure vorzufinden, sondern ein Derivat namens Ascorbylglucosid. Und dieses Derivat ist stabiler, lässt sich einfacher verarbeiten und ist auch in einem weniger sauren Bereich gut nutzbar und auch gut mit anderen Rohstoffen kombinierbar. Und deshalb muss ich an dieser Stelle auch nochmal eine Lanze für Alverde brechen, weil ich weiß, dass sich super viele Menschen darüber aufregen, dass hier keine reine Ascorbinsäure vorhanden ist. Aber schaut euch mal den Preis an. Dieses Serum kostet 5,45 € und Ascorbinsäure ist, wie gesagt, nicht einfach zu verarbeiten. Also da muss man wirklich auch auf die Formulierung achten und was man mit diesem Rohstoff anstellt, damit dieser überhaupt effektiv ist und einem nicht das ganze Produkt zerschießt. Ich habe das selber alles schon einige Male ausprobiert und das ist wirklich nicht easy, Ascorbinsäure so zu verarbeiten, dass man mit dem Produkt etliche Filialen beliefern kann, ne? Also das muss man auch im Hinterkopf behalten. Das ist ein Produkt der DM-Eigenmarke Alverde, das heißt, es wird in Massen produziert, es werden etliche Filialen damit beliefert, es wird ewig und 3 Tage in den Regalen stehen und das muss natürlich bei solch einer Formulierung mit einbezogen werden. Deswegen kann ich auch zu 100% nachvollziehen, dass man sich hier für das Derivat Ascorbylglucosid entschieden hat. Im Großen und Ganzen überzeugen mich die neuen Serien von Alverde nicht 100%ig, was unter anderem am fehlenden Tragekomfort liegt, denn ich persönlich finde sie einfach zu klebrig und zu spürbar auf der Haut. Und ich finde sie von der Formulierung jetzt nicht so überzeugend oder nicht so effektiv wie andere Produkte, die ich hier habe, weil das Vitamin C Serum, da weiß ich jetzt schon, dass das einfach keinen Effekt auf meine Haut haben wird. Also zumindest, wenn ich von dem Vitamin C Derivat ausgehe, da habe ich ja einfach andere Produkte am Start, die besser für mich funktionieren und die einfach besser zu meinen Hautbedürfnissen passen. Selbst wenn ich jetzt davon ausgehen würde, dass das Produkt irgendwie antioxidative Eigenschaften mit sich bringt, habe ich hier dennoch andere Produkte, die ich lieber verwende und die vom Tragekomfort einfach angenehmer sind. Ähnlich ist es beim Ceramide Serum. Ich habe so viele tolle Produkte mit barrierestärkenden Inhaltsstoffen am Start, dass ich darauf wohl kaum regelmäßig zurückgreifen werde, weil es sich einfach nicht sonderlich angenehm anfühlt und weil hier unter anderem auch Melissenextrakt enthalten ist. Hier ist ja das Hydrolat der Bitterorangenblüte auch noch mit drin und ich da sowieso ein bisschen aufpassen muss, was meine super empfindliche Haut angeht. Und das war's mit dem heutigen Video. Ich hoffe sehr, dass es euch irgendwie weitergeholfen hat. Schreibt mir doch gerne in die Kommentare, ob ihr die beiden Serien bereits ausprobiert habt und welche Erfahrungen ihr damit gemacht habt. Und falls ihr wissen möchtet, wie ihr euch anhand eurer individuellen Hautbedürfnisse eine Skincare-Routine zusammenstellen könnt, dann klickt einfach auf dieses Video hier und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Ciao!